herzlich willkommen zu einer neuen Skinwork-Mod-Vorstellung. Ich möchte euch heute für den Scania RJL nämlich einen Skin vorstellen und zugleich noch für den Krone Coolliner auch noch einen Skin. Also das ist so ein kleines Paketchen hier zusammengeschnürt, also der LKW Plus Trailer. Das möchte ich euch jetzt erstmal zeigen. Das ist der Caro Trans Internationale Spedition. Sieht so aus, sieht auf alle Fälle sehr gut aus. Ändern kann man hier nichts, das ist halt hier so wie es ist, ne? Da kann man das hier ein bisschen so geschehen. Ich lasse es jetzt mal so. Das sieht auf alle Fälle so aus. Oh, sehr schick. Gefällt mir sehr, sehr gut. Und dazu gibt es noch den passenden Auflieger. Also beziehungsweise den Auflieger, den Skin dazu. Das finde ich nämlich ganz schön. Da geht hier rein das originale SCS-Trailer. Und tschack, dann sieht es dann so aus. Und plus LKW. Habt ihr eine richtig sehr, sehr schicke Kombo hier. Gefällt mir wirklich sehr, sehr gut. Sehr toll, das gefällt doch. Und ja, kann man nichts mehr hinzuzufügen, aber das sieht einfach schick aus. Das gefällt hier mit dem Übergang von LKW zu Trailer, auch hier zum Spoiler und zum LKW und Trailer wieder. Sehr, sehr toll. Weiß nicht, gefällt einfach. So, dann kommen wir ganz kurz zum Fazit hier zum Scania RJL und den Original SCS Krone Coolliner Caro Trans Skin. Also mir gefällt das sehr gut. Ihr müsst jetzt hier beim Scania RJL natürlich alles auf lackiert machen, alle Teile, die es gibt. Dann sieht es so aus wie bei mir hier im Video. Und beim Trailer braucht ihr nichts beachten. Ne? Einfach, dass der Skin halt mit dabei, den klickt an und dann habt ihr das eigentlich alles schon mit dabei. Ansonsten beim RJL brauche ich glaube ich hier nichts hinzufügen. Ne? Die ganzen Anbauparts sind glaube ich schon bekannt und der Rest selbsterklärend alles auf lackiert machen und dann sieht er halt wirklich so aus. Boah. Und gefällt. Habt ihr noch Fragen dazu, dann dürft ihr es gerne machen. Einfach kommentieren, ansonsten lasst ein Däumling da, Abo für den Kanal nicht vergessen, die Glocke drücken und dann wünsche ich euch viel Spaß mit dem echt coolen Caro Transport Skin. Mir gefällt er wirklich sehr gut, mir gefällt dann einfach dieser Übergang von LKW zu Trailer sehr, sehr gut, macht einfach einen sehr schicken Eindruck. Also in diesem Sinn, Daumen da lassen und viel Spaß mit dem Skin. In diesem Sinn, allzu gute Fahrt, macht's gut, bis bald und ciao.